Das ist schon eine lange Runde hinter sich. Ja, wir hatten das schon vermutet, dass wir das Auto sahen. Ja, genau. Das ist das einzige Auto, wo am Himmel so normalerweise reinpasst, dass wir hier nicht passiert. Alle anderen passen nicht. Auf den Garten. Also alle hohen, die haben ja zu sehen, dass es sich tief gelaufen ist. So, die sind zwar hoch. Oder die andere, die ist zum Beispiel Räufel, der Stehle, Boch, sonst wie... Ja, der schubst dich jetzt. Das Auto, einsteigen! Bleib schön hier, Tau! Ja, komm mal her! Jetzt sieht man gar nicht mehr hinter dem Großen. Wo bist du denn, Tau? Versteckst du dich? Da ist er! Ist noch da! Auf der Rechtssicht! Hier ist er wieder dran! Das ist alles super! Also, die spielen auch sehr leise. Wir haben ja noch andere, ähm, grünen Freunde. Die reifen alle auf. Gegenseitig. Ohne Strählen. Das ist das Rauti von der Beine, ne? Wenn der Große kommt. Oh, nee! Wo ist das denn? Balco! Nee! Balco! Manchmal ist er auf dem... Der ist auch ungefähr so als er. Vielleicht ein Jahr jünger. Der kommt mit einem und als erstes was er tut. Hint dran! Erstmal um... ...und als ein... ...hä, alter Kumpel! ...und als ein Fee! ...und als ein Fee! Ach, nicht! Tony! Aber er lässt sich einfach fallen! Und dann geht's nicht mehr, ne? Ach, der ist... ...der ist... ...gelenkig! Ja! Mal aufhauen! Ja! Ja! Aufstehen! Laufend auch! He! Gluck! Guck! Der geht aber... Ich glaub der ist schon fertig. Guck! Sind doch doof, ne? Ja, los rennen wir Tau! Los! Das ist doch so! Ciao. Schmeiß dir nicht das Gras ins Gesicht. Ja, da hab ich dich. Oh, die guckt ja auch. Die will auch mitmachen.